Der Tourismus ist eine Chance für Hintertupfen. Aber da willst du nicht tot über den Zaun hängen? Deswegen heißt es ja wahrscheinlich Hintertupfen, oder? Bei uns in dem Nest, da bleibt doch keiner. Müssen wir das halt ändern. Das funktioniert auch so nicht. Auf was hast du vorgestern auf Nacht schon wieder geschossen? Wo ist denn da die Straße gekommen, die heute früh rumgelegen ist? Ja, ein bisschen ohne Scheiße, das ist wie ein Bog ohne Geiß. Du Depp, du hast auf ein Auto geschossen. Das ist die Lösung. Scheiße! Und das geht leider nur mit Ziehwasser. Erst kommt gar keiner, dann ein paar und auf einmal rennen sonst die Türen. Ich heiße wie die englische Königin. Queen. Schöner Name. Und alle haben sein Autopony. Der Blinker, der geht immer wieder aus und an. Das ist ja total schade. Ja, und beim Vergaser. Äh... Ja, der Vergaser, genau. Ja, vielleicht tut ja irgendeiner von den Einheimischen die Autos manipulieren. Wir haben nix gesehen. Da nix. Vielleicht ist ja auch bloß die Waldstraße verwildert und die Kerre da mal ausgeschnitten. Sogar ein Moorbad haben sie hier. Haben wir jetzt den Anusapertus oder was? Das war doch schon allweil so. Ja, merkt ihr Primaten denn überhaupt nicht, was in eurem verkackten Kuhdorf alles los ist? Hat der Tomaten gesagt. Das kennen sie ja nicht aus. Was in Hintertupfing basiert, das bleibt in Hintertupfing. Wie wohl? Jetzt flackt er nicht träg. Und sie dazu, fast knackert. Jawohl. Gottlose Heide. Ich mag keinen einzigen mehr von den Parabeln in unsere Ländereien sehen. Lasst euch die Bürsten doch bei euch daheim schieren. Und wenn es einen Verantwortlichen gibt für die ganze Sauerei, dann häng ihn rückst persönlich auf auf den Kirchturm mit dem Kopf nach unten und ausblüten lassen. Und dann ganz langsam verrägern. Also wisst ihr was? Wir fahren heut Abend neu in den Stadt. Dann sagen wir es euch mal irgendwas bis. Äh, wie weißt du, wie das geht? In der Stadt brauchst du ein Parkpilett. Das kostet heute nicht einmal was. Ja. Liegt es eigentlich. Boppaß. In Hintertupfing, in Hintertupfing. In Hintertupfing. Og keinem scher den Polo dran. Spier geht niemals aus. Spier geht niemals aus. Und sie holten noch nicht samt. Ich bin glatt, das ist der Reihe. Ja. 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 Untertitelung des ZDF, 2020